Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal und wir checken Musa 386 featuring Genetik. Ich hab's dir gesagt, Digga. Endlich mal wieder auch Musik von Genetik, Alter. Übertrieben dope. Habe in letzter Zeit auch wieder viel Genetik gehört. Wird Zeit für was Neues. Aber erstmal kommt, glaube ich, heute das Musa 386 Tape raus. Ja, und ich bin gespannt, was für einen Song die hier abgeliefert haben. Und ich würde sagen, bevor ich jetzt zu lange rumlabere, gehen wir einfach mal direkt rein. Und ich bin auch sehr gespannt, was da noch kommen wird. Und ja, ich denke jetzt Genetik an der Reihe und ich freue mich auf den Song, Alter. Eben noch. Und los. Ich hab's gesagt, ich war ein Star schon lange vor diesem Scheiß. Brauch keine Kleider für den Drip und brauch kein Coca für Lines. Boah, direkt losgelegt hier, alles fertig gemacht hier, so mäßig rasiert. Machen wir nochmal zurück. Sorry, das ist so schnell Pause sogar, aber die Line fand ich echt überkrank. Vor diesem Scheiß, brauch keine Kleider für den Drip und brauch kein Coca für Lines. Brauch keine Kleider für Drip und brauch keine Coca für Lines. Digga, Rasur. Dunkles Gift, nenn es schwarze Magie. Bei diesen Rappern fühle ich nichts außer Antipathie. Ich hab's gesagt, Mama, du bist ne Visionärin. Danke für alles, du wusstest, aus mir wird vieles werden. Zu viele Scherben hast du so ein Haupt ist durchgeholt. Heute bin ich dran, leg dir nen Teppich aus dem Purpurrot. Ich hab's gedacht, gesagt, geplant. Ja, er sagt halt hier, dass er hier seinen Traum verwirklicht hat, dank seiner Mutter, dass sie ihn so unterstützt hat. Und jetzt lege ich dir den purpurroten Teppich aus, Alter. So, jetzt hole ich dir alles, was dir zusteht. So, danke, dass du an mich geglaubt hast, mäßig. Ja, nice. Von 8 bis 8 war tagelang wach. Schuf hier mal, ich kann fliegen, heißt nie wieder Bus. Dank dir mach ich nicht den gleichen Fehler wie dieser Icarus. Ich hab es dir gesagt, wir sind Aliens, das Blut kocht. Egal wohin ich geh, jeder Step ist ein Moonwalk. Out of the sweat, wir brauchen keinerlei Erklärung. Egal wo ich hingehe, jeder Schritt ist ein Moonwalk. Ist auch sehr, sehr nice. Gefällt mir sehr gut, der erste Part hier. Was für andere Liga, das ist ein anderes Universum. Mama, ich hab's dir gesagt, ich kann fliegen, guck ich mal's. Wenn ich schlafe, bist du wach. Rück auch über dope. Das ganze Projekt, nenn ich's mal den Song, klingt einfach sehr rund, sehr nice, Digga, übertrieben. Ist ein geiler Shit, den die hier abliefern und dann gleich noch Genetik, Alter, Digga. Bin auf den Genetikpart natürlich sehr gespannt. Bevor es jetzt richtig losgeht mit Genetik, Alter, Hook ist überdope, Part ist krass und wenn Genetik hier jetzt auch noch einen krassen Part abliefert, dann, Alter, ist es einfach ein nicer Song. Und wenn das Album heute rauskommt, ich glaube, dass es heute rauskommt, bin mir auch nicht hundertprozentig sicher, dann werde ich es mir natürlich auch holen. Ich hab's dir gesagt und jedem anderen auch. Der Mond ist meine Sonne, ich gehe jeden Abend auf. Die Menschen sind mir fremd, wie soll ich ihnen Machen wir vertrauen? jetzt kurz zurück, Leute. Ich muss mir das nochmal kurz geben, den Anfang, wie Genetik reinkommt. Gesagt und jedem anderen auch. Der Mond ist meine Sonne, ich gehe jeden Abend auf. Die Menschen Der sind mir Mond ist fremd. meine Sonne, ich gehe jeden Tag auf. Geil. Wie soll ich ihnen vertrauen? Sie hängen ihren Sohn mit Nägeln an den Baum. Zwischen diesen Sternen fühle ich mich unter meinesgleichen. Der Staub, aus dem wir sind, ich fühle Magie in jedem Teilchen. Wir schulden dem Leben dieses Leuchten in den Augen. Und die Kunst ist auch zu leuchten, wenn sie nicht mehr an mich glauben. Kunst ist auch zu leuchten, wenn sie nicht mal an mich glauben, ist einfach, Digga, überkranke Line, ist halt einfach so Real Talk-mäßig, muss da halt aber erstmal drauf kommen. Und, Digga. Der Song ist wirklich krass. Digga. Ich würde mir das Album geben und wenn das Album der so klingt wie dieser Song hier, so ähnlich. Klar wird Genetik nur einmal drauf sein wahrscheinlich, aber trotzdem. Ich werde es mir auf jeden Fall geben, Alter. Supporte Musa 386 auf jeden Fall. Allein gegen den Rest, das ist mein Weg schon seit Tag 1. Der letzte seiner Art schreibt den Scheiß auf mein Grabstein. MCs, die sind wie ich, Stevie Wonder, seh gar kein. Leben schnell, sterben jung, das ist fast life.
Mama, ich hab's dir gesagt, ich kann fliegen. Dann so einer der letzten unserer Art, schreib es auf den Grabstein, ist auch nochmal sehr nice. So. Einer der letzten Rapper, die noch rappen. Nicht für das Radio damals den Song, Digga, hab ich den viel gehört, höre ich heute noch. Digga, spricht einen so aus der Seele, Alter. Überkrass, Part ist auch wieder nice, aber Genetik liefert eigentlich fast immer ab, wenn die Musik machen. Kugeln aus meiner Desert-Igel. Für so viele von euch war ich nie gut genug. Nimm ein Zug und flieg hoch, hoch ist nie hoch genug. Mama, ich hab's dir gesagt, ich kann fliegen, guck ich mal's, wenn ich schlafe. Was eine Kombi, was ein Sound, ne? Digga, ist wirklich, wirklich, wirklich sehr, sehr krass. Digga. Digga, was soll man sagen, Digga? Ist ein Brett. So für mich. Aber schreibt mir auch gerne eure Meinung in die Kommentare dazu. Bist du wach? Von der Wiege bis ins Grab. Mama, ich hab's dir gesagt. Ich kann fliegen, guck ich mach's. Wenn ich schlafe, bist du wach. Ist halt, der Song geht halt so darum, dass Musa 386 jetzt seinen Traum lebt, es langsam schafft, so sein erstes Tape kommt, so. Ich hab's euch allen vorher gesagt, aber so. Da lebt er nochmal seinen Traum richtig so. Ist nice, Alter. Ich wünsche ihm auf jeden Fall viel Erfolg mit dem Tape, Album oder was da rausgekommen ist. Wiege bis ins Grab. Beat finde ich auch sehr nice, steht jetzt hier nicht dran, wer es produziert hat, aber ist ein gut gewählter Beat, passt gut. Video ist auch sehr nice, also habe ich jetzt nichts Schlechtes über den Song zu sagen. Gefällt mir echt gut. Ja, ich weiß jetzt nicht ganz genau, was hier nicht steht. Ich guck's nachher nochmal nach. Ich guck's gleich nochmal unten nach, aber muss ich ja jetzt im Video nicht machen. Mach ich auf jeden Fall. Und wenn's heute rausgekommen ist, holt euch das Album, streamt das Ding und ja. Guter Rap muss supported werden und ja. Ich bin raus, meine Freunde.